Oh. Ich habe das Gefühl, die Sprühflasche macht dir am meisten Spaß. Ja, das ist auch so. Herzlich willkommen zur 3. Folge des Kreativdepot Podcast. Heute dreht sich alles rund ums Stempeln. Wie sich Piet als Neuling dabei so anstellt und wie das Endergebnis schlussendlich ausschaut, erfahrt ihr in den folgenden Minuten. Wir wünschen euch viel Spaß beim Zuhören. So, dann erstmal herzlich willkommen Guten Tag. zu Folge 3. Wie geht's dir? Müde. Ja gut, das bin ich auch. Wir müssen dazu sagen, das ist jetzt Abend und wir zeichnen das immer nach unserer Arbeit auf. Wann fängst du immer an? Um 7:30. Ja, ich auch. Ja, siehst du. Ja, erzähl, was sagst du von deiner letzten Folge, beziehungsweise von deinem ersten Basteln? Ja, also es war auf jeden Fall mal spannend, das mal auch richtig mitzuerleben und mitzumachen, wie so eine Box entsteht. Weil ich konnte mir da halt vorher kein Bild draus machen, wie man das jetzt genau macht. Und dass es eigentlich doch ziemlich simpel in dem Sinne ist, wenn man weiß wie. Und es ist ein schönes Produkt. Ich habe jetzt hier die Schachtel oder Tüte, habe ich jetzt gerade hier in der Hand. Konfirmation, die habt ihr ja auch auf Instagram gesehen. Und ich muss sagen, ich bin da nach wie vor echt stolz drauf. Kannst du auch. Die ist echt schick geworden. Aber würdest du jetzt sagen, dass du wirklich Spaß dabei hattest? Ja, hatte ich. Das finde ich schön. Also, ob ich es jetzt dauerhaft wirklich selber auch machen wollen würde, Nee, ist was das ist ja anderes, was aber anderes. Spaß gemacht hat. Vor allem, weil man das Resultat dann wachsen sieht, sag ich mal, mit jedem Stück. Und dann das Endresultat kann sich echt sehen lassen. Also, Zum Anfang weiß man ja gar nicht so wirklich halt, also gerade für dich halt, wo die Reise so hingeht. Und genau. dann bastelst du so eine Box, das ist schon ziemlich cool. ja, auf jeden Fall. Also das hat mir wirklich gefallen. Ja, aber jetzt wollten wir uns mit den Stempeln beschäftigen heute. Richtig. Doch, Moment mal. Bevor wir jetzt hören, wie ich Stempel ausprobiere, hören wir erstmal unsere Herzhüpfer. Herzhüpfer bedeutet, unsere Bastel- und Lagerfeen erzählen, was ihnen diese Woche besondere Freude bereitet hat. Also legen wir los. Was war dein persönlicher Herzhüpfer diese Woche? Mein Herzhüpfer war diese Woche, dass die liebe Angelika mir eine Nachricht zukommen lassen hat, dass sie sich sehr doll über ihr Paket gefreut hat, was ich gepackt habe. Mein Herzhüpfer war von Anke ganz viel tolle Seife, die wir geschenkt bekommen haben. Mein Herzhüpfer diese Woche war, dass die Kunden sich so doll über die Engel-Goodies gefreut haben. Mein Herzhüpfer der Woche war, dass wir diese Woche ganz, ganz viel Spaß hier hatten. Mein Herzhüpfer sind die tollen Garne, die ich hier en masse diese Woche verpackt habe. Ich will sie auch alle haben. Und mein Herzhüpfer ist, dass ihr unseren Podcast so dankend angenommen habt. Und nun machen wir weiter mit dem Stempeln. Jetzt wollten wir uns mit den Stempeln beschäftigen heute. Richtig. Und ich sehe zum Beispiel hier das erste, das ist, glaube ich, der wichtigste Grundbaustein, so Acrylblöcke. Auch ja. Ich nehme mir jetzt mal einfach mal ein. Also die haben hier verschiedene Größen. Wir haben hier, weiß ich nicht, was ist das hier, so 30 cm oder 20 cm mal 20. Naja, vielleicht 10. Ich habe hier zum Beispiel, ich habe meinen Zollstock dabei. Der ist 9 cm mal 7 cm, hat auch sogar noch so ein Gittermuster drauf, damit man wahrscheinlich den Stempel darauf ausrichten kann, nehme ich mal an. Richtig, genau. Welche Größe brauche ich wofür? Damit fangen wir mal an. Also der Acrylblock ist ungefähr 2 cm dick oder 1,5. Ist durchsichtig, genau, dass du da durchgucken kannst. Auf der einen Seite, wie gesagt, das Gitter, auf der anderen Seite nichts. Du benutzt unterschiedliche Größen für den Acrylblock für unterschiedliche Größe der Stempel. Okay. Also wenn du einen kleinen Stempel halt hast, nimmst du auch einen kleinen Acrylblock. Ja. Und wenn du einen großen Stempel hast, nimmst du halt einen großen. Macht Sinn, ja klar. Ja, es ist, das hat was mit Druck zu tun. Dass du auch dann den gleichmäßigen Druck ausüben kannst. Genau. Und das merkt man auch. Also jedes Mal, wenn wir einen Lagerverkauf zum Beispiel haben und jemand mich fragt, was brauche ich denn für einen Acrylblock, weil wir halt ja schon viele unterschiedliche haben, richte ich mich immer danach, was die mir sagen, mit welchen Stempeln sie zu Hause haben, was sie halt so sich kaufen möchten, weil es ist schon nicht unwichtig. Das glaube ich. Ich hätte jetzt auch sagen können, dass man auch für bestimmten Untergrund nimmt man wiederum den anderen Block, zum Beispiel. Nö. Das spielt keine Rolle. Das spielt keine Rolle. Das habe ich ja gelernt noch aus Folge 1. Clear Stems, logischerweise, also klar, also durchsichtig, damit man die Farbe sieht, dass sie auch gleichmäßig aufgetragen ist. Auch. Also ich habe jetzt hier vor uns 3 unterschiedliche Varianten von Stempeln. Einmal die Clear Stems, einmal ein Holzstempel und einmal ein Gummistempel.
Bei den Gummistempeln zum Beispiel ist das halt so, dass du eigentlich halt nur diese dünne Gummimatte halt hast. Also kannst du auch mal fühlen, die ist richtig schön dünn. Das ist eigentlich so, wie man einen klassischen Stempel kennt, denke ich mal. Ne? Also wenn ich so an wir haben ja zum Beispiel bei unserer Firma so Stempel, wo wir die Papiere mitstempeln. Das ist ja auch aus so einem Gummi gemacht, sag ich mal. Ja, genau. Aber den kriegst du nicht so an den Acrylblock festgeklebt. Okay. Also der hält nicht. Ja. Dazu brauchst du halt dann so eine Schaumstoffklebe-Ding, weißt du? Ist es auch von der einen Seite ist es haftend und von der anderen Seite ist es klebend. Das heißt, du klebst einfach halt deine Gummistempel einfach halt darauf, schneidest einfach dir die Form von den Stempel ab, quasi, und kannst dann quasi mit der haftenden Seite das wieder auf den Acrylblock befestigen. Dann hält er schon. Ja. Was nimmt man denn sonst noch? Also ich sehe jetzt hier gerade zum Beispiel eine Sprayflasche. Hat die irgendwas zu sagen? Ja, das ist zum Saubermachen. Was nimmt man denn jetzt, oder wie befestigt man denn den Stempel nachher an diesen Acrylblock? Den batscht du jetzt einfach halt da drauf. Der hält jetzt schon so? Der hält. Ja. Siehst du? Super. Der Und hält. bei den Clearstamps, die sind selbstklebend oder wie läuft das da? Genau, die sind selbstklebend. Aber da gibt es halt Unterschiede. Es gibt einmal diese Silikon-Clear-Stamps. Ja. Und wir zum Beispiel, unsere Stempel sind aus Photopolymer. Okay. Ja, genau. Das ist einfach halt, das kannst du dir auch einmal gerne angucken. Ja. Weil ich habe nämlich beides da. Und das tut Jess auch, indem sie mir beide Versionen auspackt und zeigt. Die eine Version sind Silikonstempel von meist sehr günstigen Anbietern. Und das merkt man auch in der Qualität. Denn Kreativdepot verkauft Photopolymer bzw. Polymerstempel, noch kürzer Polystempel genannt. Das sind Stempel, dessen Textplatte aus einer sogenannten Auswaschplatte bestehen, also Weichphotopolymer. Dieser Plattentyp ist durch seine Transparenz erkennbar, im Gegensatz zu farbigen, meist grauen, roten oder schwarzen Gummistempeln. Und die Haptik, also die Handhabung, spüre ich sofort. Und jetzt kannst du einmal den Silikonstempel einmal fühlen. Und das Witzige ist, die Datei ist fast die gleiche. Wir haben einmal fast ein ähnliches Set. Silikon hat ja sowieso die Eigenschaft zu kleben, da kann man es ja auch jetzt einfach nur so raufbappen auf den Acrylblock. Und jetzt, wenn du den anderen dazu nimmst, siehst du den Unterschied. Also eigentlich müsstest du es schon fühlen. Ja, das ist steifer. Also euers jetzt. Das ist ein bisschen steifer und man hat halt hier die Klebeseite, das ist richtig klebrig. Ja, also Silikon hält nicht so lange wie Photopolymer. Ja. Du kannst es einfach halt, also wenn du es abziehst, reißt das Silikon schneller. Und wenn du dir das genau anguckst, diese Abdrücke, also beziehungsweise halt was da oben drauf ist, wo du das Motiv siehst auf diesem Ding, siehst du schon, dass das nicht so gut gemacht ist. Zum Beispiel hier bei dem Kneefield, das der eine Punkt, siehst du das schon? Ja, das Auge ist das, glaube ich. Genau, das Auge, und da bei uns ist es einfach viel, viel deutlicher. Ja, und das siehst du auch nachher in den Abdrücken. Ja, klar, das wollte ich gerade sagen, das erkennt man natürlich dann nachher. Also, wie gesagt, ich muss dazu sagen, ich habe früher selber diese, sag ich mal, Silikonstempel gekauft. Ganz viel, weil sie einfach viel günstiger sind, als die wir halt verkaufen. Ich hatte früher nicht so viel Geld. Man muss halt gucken, wenn du anfängst, probierst du dich halt viel aus und denkst, ach ja, gut, ne? Aber wo ich dann so das erste Stempelset von hier gekauft habe, da habe ich dann echt, war ich schon krass beeindruckt, was das für ein Unterschied ist. Ja, man sagt das ja auch genauso bei Werkzeug. Ja, natürlich. Du kaufst es zweimal, wenn du günstig kaufst. Ja. Egal was es ist, ob ein Akkuschrauber, das muss schon was Vernünftiges sein und dann lieber ein paar Euro mehr bezahlen, aber dann hast du was Langwieriges, was auch länger hält. Das stimmt, das hat mein Papa auch immer gesagt. Du musst echt, der ist ja Zimmermann, der hat mir gleich immer gesagt, Jessica, da musst du aufpassen, was du kaufst. Und das merkst du einfach halt auch bei den Stempeln. Und da würde ich immer zum Beispiel echt jedem empfehlen, zu gucken, dass es wirklich Photopolymerstempel sind und nicht Silikonstempel, weil man einfach halt viel länger was davon hat und dann sich nicht ärgert. Ich hatte das auch, da wollte ich einfach mal einen Stempel vom Acrylblock runternehmen. Der ist mir dabei gerissen. Ist einfach zu dünn. Dann ist er hin. Zu dünn und dann ist es einfach ärgerlich. Klar. Ja. Macht man aber sehr schöne Abdrücke von mit diesen Clear Stamps. Ich finde, die persönlich sind das mein Favorit, weil ich einfach halt immer ganz genau sehen kann, wo ich hinstempel. Und wie du schon erst sagtest, mit der Farbe. Wenn ich Farbe halt drauf mache, ich sehe halt dadurch, wo die Farbe schon drauf ist oder nicht. Ja. Jetzt bei dem hier zum Beispiel musst du nach Gefühl gehen, oder? Bei den Gummistempeln, ja.
legst es jetzt aufs Kissen und guckst dann erstmal, dass auch wirklich alles drauf ist und dann erst stempeln? Genau, also gerade wenn du eine Umrandung da zum Beispiel haben möchtest, so ein Rechteck, würde ich bei den Gummistempeln immer erst stempeln und dann die Umrandung stanzen. Ja. Aha. Bei den bei den Fotopolymer kannst du es halt auch andersrum machen. Mhm. Da klar, hast du das genau, ist es, finde ich halt, also finde ich tatsächlich halt schöner. Bei den Holzstempeln ist es halt so, dass einfach vom Griff her, vom Holz her, ist das schon ganz cool. Mhm. Holzstempel sind meistens ein bisschen teurer. Ja. Und hast aber auch diese Gummistempel halt da drauf geklebt. Du hast einen schön sauberen eigentlich Abdruck damit. Mhm. Ja, ist auch so ein bisschen ergonomisch geformt. Genau. Also das kannst du richtig fest in die Hand nehmen. Hast du aber bei den Acrylblöcken aber auch hier. Siehst du das? Das ist auch so eine Sache, was du für Acrylblöcke dir kaufst. Ja, den ersten hast du nämlich keine Einkerbung an den Seiten, aber hier halt dann schon. Also da würde ich auch immer drauf gucken. Ja. Weil du hast einfach, der rutscht dir einfach nicht so schnell aus der Hand. Was nimmt man dann jetzt für ein Stempelkissen? Das ist ja jetzt nicht eins, was man so von der Post, sag ich mal, kennt, sondern da werdet ihr wahrscheinlich ja auch dementsprechend große haben. Und gibt es da verschiedene Farben? Wir haben sämtliche Stempelfarben und es gibt große Unterschiede zwischen Stempelkissen. Ja. Muss ich dir auch ganz ehrlich sagen. Inwieweit oder inwiefern? Von den Farben, von den Abdrücken, von der Aufbewahrung, ob das pastelltönige sind oder knallige. Das ist eigentlich schon fast ein Thema für sich tatsächlich. Oh, okay. Ja. Da können wir ja daraus auch nochmal eine Folge machen. Da können wir auch eine Folge machen, ja. Nee, aber es ist schon, man denkt das einfach halt gar nicht. Es ist halt nicht nur mal eben einfach halt Farbe. Mhm. Das merkt man einfach halt auch. Okay. Zu den Stempeln, du musst immer darauf aufpassen, dass du die Stempel immer schön sauber machst, weil Stempelfarbe kann auch die Stempel angreifen und dir die kaputt machen. Oh, also ätzend quasi, oder wie? Ja, es frisst irgendwann einfach halt rein, ne? Ja. Also, ich weiß nicht, ich würde die immer einfach halt sauber halten. Womit macht man das am besten? Mit hier Desinfektionsmittel, wollte ich schon sagen? So Alkohol in dem Sinne, oder was ist das? Nein, das ist eigentlich halt, ich glaube, das ist in unserer Sprühflasche, die hier stand im Workshop-Raum, ist, glaube ich, einfach halt nur ein bisschen Wasser drin. Und ach so. Ich zu Hause habe eine Sprühflasche, da tue ich immer ein bisschen, also Wasser und tue ich Stempelreiniger rein und habe dann eine Reinigungsmatte, wo ich dann die Stempel quasi halt mit sauber mache. Ich sprühe das ein bisschen an und dann rubbe ich die da quasi halt drüber. Okay. Also der bleibt auch auf dem Acrylblock dann drauf und dann gehst du mit dem Acrylblock und Stempel einfach über die Matte und dann machst du einmal schön frei rubbeln, sauber und packst es dann ordentlich wieder auf deine Folie rauf. Aber wie du sagtest, also es gibt einen eigenen Reiniger dafür. Ja. Okay. Es gibt auch unterschiedliche Reiniger, weil es gibt auch halt, da sind wir bei den Stempelfarbenkissen, es gibt welche, die sind, zum Beispiel Stays On ist zum Beispiel so eine, die haftet ganz doll einfach halt an den Stempeln. Also die benutzt man meistens für Wasserschiebefolie, um Kerzen halt fertig zu machen. Ja. Und da brauchst du einen ganz anderen Stempelreiniger. Okay. Weil da musst du ein bisschen doller dann. Ein bisschen doller, ja. Mhm. Ja, junger Mann, willst du mal ausprobieren zu stempeln? Ich kann es ja mal ausprobieren, ja. Ja, pass auf. Ich habe hier ein bisschen weißes Papier. Das gebe ich dir mal. Es gibt, wenn man stempelt, zum Beispiel Stempelunterlagen. Die sind ich habe zum Beispiel eins zu Hause, die ist aus Schaumstoff. Da lege ich das Blatt Papier rauf und habe dann einen anderen Abdruck, als wenn ich jetzt einfach halt so auf dem Blatt Papier das auf dem Tisch liegt, einfach halt drauf stempeln würde. Es gibt auch Stempelhilfen. Ich habe hier gut versteckt unter den Stempeln. Packe ich mal eben weg. Das ist eine Stempelhilfe. Da könntest du jetzt, das ist wie so ein Klappbrett. Ich wollte gerade sagen, es sieht aus wie ein Klappbrett. Obendrauf ist eine durchsichtige Platte, auch wieder mit einem Raster und auch an den Seiten mit Lineal. Ja, genau. Und da könntest du jetzt, ich mache das mal auf dieser unteren Platte legst du dein Papier. Ja. Auf der Innenseite der durchsichtigen Platte klebst du dann oder befächst du den Stempel und kannst dann quasi das einmal runterdrücken. Dann liegt das hier auf und in dem Moment, wenn du einmal runterdrückst, stempelt er. Ach so, da sind so Federn quasi mit eingebaut. Ja. Interessant. Alle sind ein bisschen unterschiedlich aufgebaut. Ja. Aber die ist eigentlich ganz cool. Das hat ja. Weil du dann einfach halt echt einen sauberen, schönen... Hast es genau zentriert, dann so wie du es haben willst. Genau, und das ist auch gut, wenn du eine Stempelhilfe kannst du gut nehmen für große Stempel. Ja. Weil es gibt einfach, meistens passen die, zum Beispiel die Hintergrundstempel, nicht alle auf so einen kleineren. Ach so, ja. Weißt du? Da brauchst du einfach schon einen größeren. Mhm. Aber meistens
so wie ich das mitbekommen habe, machen die das lieber auf so eine Stempelhilfe. Es wird auch irgendwann zu unhandlich, denke ich auch mal, ne? Dass du auch wirklich gleichmäßig Druck ausüben kannst und so weiter. Das ist nämlich meistens das Problem, dass du halt nicht diesen Druck gleichmäßig hinbekommst. Mit einer Stempelhilfe kannst du es. Ja. Klippst du rauf und dann so, Peng. ist fertig. Wenn du zum Beispiel, das habe ich zu Hause, ich hatte keine Schaumstoffmatte. Also hier, du kannst ja schon mal deinen Stempel oder deinen Acrylblock nehmen. Und ich gebe dir mal irgendwas Stempel. Hier kannst du rausnehmen, da sind Sprüche drauf. Kannst du mal versuchen. Ich habe vorher keine Schaumstoffmatte zum Unterlegen gehabt. Und damit ich aber einen schöneren Abdruck bekomme, habe ich mir einfach halt, 5 Blatt Papier unter mein Papier gelegt und habe dann gestempelt, weil das dann ähnlich ist. Es wird ein bisschen weicher. Ja. Das ist so der Untergrund. Ja. Also falls ihr sowas nicht habt, ne? Anstatt, dass du dann auf der harten Holzplatte, sag ich jetzt mal. Genau. Ja, du merkst es einfach halt. Es ist wirklich halt so. Was nehmen wir denn mal? Oh, ein kleines Hallo. So, den ziehe ich jetzt hier einfach von dem Blister ab. So. So, ich gebe dir jetzt ein Stempelkissen. Ja. Einmal geöffnet. Ach, so sieht das aus, okay. Das ist jetzt einfach so eine Schaumstoffmatte, sag ich jetzt mal. Und da ist die Farbe drin, oder wie muss ich mir das vorstellen? Das ist jetzt eigentlich schön mit Stempelfarbe getränkt. Das ist ja doch ein anderer Schnack, sag ich mal, als das klassische Stempelkissen, so wie man es kennt. Das ist ja einfach nur so, sag ich mal, so ein Stoff, wo es dann ja unten drunter dann die Tinte ist. So, und jetzt schön gleichmäßig einmal hier so drauf. Genau, einmal den Stempel schön da reindrücken. Ja. Und dann siehst du schon bei den Clear Stamps, du siehst jetzt eigentlich schon, ob irgendwo was fehlt oder nicht. Ja, das kann ich gut erkennen. Das sieht gut aus. Und einfach irgendwo hin? Irgendwo hin. Irgendwo hin. Freifahrtschein. Ein kleines Hallo. Ich zeig's dir mal. Ja, das sieht so gut aus. Sieht auch wirklich aus wie so eine schöne Handschrift. Also, wenn du jetzt, sagen wir mal, 30, 40 Einladungen oder Karten irgendwie machen musst, irgendwann sieht die Schrift nicht mehr so aus. Mit so einem Stempel eben schon. Das stimmt, das stimmt. Man sagt ja auch Wiedererkennungswert dazu. Ja, aber das kannst du jetzt auf Karten machen, auf Anhänger, auf Boxen, auf Labels oder wie du einfach halt möchtest. Man könnte auch denken, das wäre kopiert oder gedruckt. Also nicht gedruckt in dem Sinne, sondern eingescannt und dann immer wieder laufen lassen. Aber nein, es ist mit, in diesem Fall, schwarzer Tinte gemacht oder schwarzem Stempelkissen. Aber ist schön. Ist schön, ja. Was haben wir denn hier noch so? Wir haben hier noch ein liebes Dankeschön, ein kleiner Herzhüpfer, Ja. gute Besserung. Da sind ja ein paar nette Dinger dabei. Ist für sehr vielseitig. Im Rahmen, ne? Im Rahmen Grüße heißt das, glaube ich. Okay. Ist da auf dem... Im Rahmen Glück. Ah, Glück, fast jetzt. Fast. Ich muss üben. Nee, aber die finde ich, also im Rahmen, die Stempel setzen sowieso sehr schön, weil du einfach halt viel Auswahl halt damit hast und viel abdecken kannst. Ja, aber du hast gestempelt. Ich habe gestempelt. Guck mal, erst habe ich gestanzt, jetzt habe ich gestempelt. Ich habe mal hier so einen kleinen Anhänger vorbereitet. Guck mal, für Ostern. Ja, der ist doch süß. Ja, und jetzt musst du mal gucken, ob du irgendwie einen schönen Stempel findest. Hier zum Beispiel aus den Sprüchen. Ja. Achso, du müsstest jetzt aber noch einmal, wenn du den Stempel nicht mehr benutzen möchtest, Richtig, einmal ihn reinigen. einmal sauber machen. Das wollte ich nämlich sowieso fragen. Jetzt kommt das Reinigen. Dann nehme ich mir jetzt dieses Tuch. Genau, machst das ein bisschen nass. Wir haben jetzt einfach ein Geschirrtuch einfach mal eben genommen. Einmal schön sprühen drauf. Odol. So, und dann einmal jetzt quasi den Stempel einfach so, bupp, Genau, einmal auf das wieder rauf. Genau, rüber und dann ja, einmal schon ein bisschen rubbeln. Der ist wieder sauber. Ich gucke nachher nochmal nach. Ja. Das ist so wie mit dem Geschirrspüler einräumen. Ja, es ist schon nett, aber ich mache es doch lieber anders. Ganz, ganz schlimm. Das ist der innerliche Monk. Auch wenn ich mal irgendwo dann den eingeräumt habe, er wird dann doch nochmal umgeräumt, obwohl ich schon denke, so, okay, ich hab's doch schon eigentlich gut gemacht. Hast du nicht. Nein. Kannst du vergessen. Und selber bei mir ist es aber auch so. Wenn jemand anderes bei mir jetzt den ein- oder ausräumt, ja, ausräumen ist ja egal, aber den einräumt, dann denke ich auch immer so, nein, das hätte ich jetzt ein bisschen anders gemacht, das kann dahin, das kommt nach unten und das nach oben. Ja, aber wenn ich das mache, passt da auch immer viel mehr rein, als wenn er das macht. Das ist halt Tetris. So. Ich nehme einfach für dich. Für dich ist simpel. Einfach schön. Genau. Aber hast du als Kind irgendwie
gebastelt, also gestempelt oder sowas irgendwie. Ja, wie gesagt, also Window Color, was ich auf Folge 1 sagte, Ja, das genau. habe ich halt früher gemacht. Aber hast du sonst keine Berührungspunkte mit irgendwie? Halt so, was man in der Schule, so im Kindergarten gemacht hat, ne? Irgendwie, was weiß ich sag jetzt mal hier so einen Kastanienigel bauen, sowas. Oh, ja. Mit Zahnstochern und so weiter. Aber ansonsten so selber so zu Hause, das Einzige, naja, das ist ja kein Basteln. Das Einzige, was ich halt viel gemacht habe in meiner Freizeit, waren Comics zeichnen. Aber das ist ja jetzt nicht Basteln in dem Sinne. Nee, aber ansonsten so, wie gesagt, außer Window Color. Dann gab es halt noch so Textilfarbe, die im Dunkeln leuchtet. Da haben wir dann ganz viele T-Shirts mitgemacht. Dann hast du Ja, dann ich glaube, so, das hast du erzählt, glaube ich. genau, da hast du dann zum Beispiel so Vorlagen ausgedruckt. Wir hatten da zum Beispiel dann die Maus aus Sendung mit der Maus. Ja. Dann habe ich die Umrandung damit dann gemacht. Sowas in der Richtung, das war es auch noch. Aber ansonsten, ja. Raus. Ja. Deswegen komme ich ja jetzt hier wieder rein. So. Ja, genau, nicht zu doll in das Stempelkissen reindrücken. Und dann schön gerade, oder? Nee, gerade, mein Freund. Okay. Jetzt. Da bin ich ja, ne? So, würdest du es so mittig anlegen oder wie würdest du es machen? Oder lieber so ein bisschen tiefer? Nee, das überlasse ich dir. Das überlässt du mir. Ich meckere gleich nur, wenn es falsch ist. Nein, tue ich nicht. Ich finde es so schöner. Na gut. Jawohl. Hör auf dein Gefühl. Ich höre auf mein Gefühl. Alles wird gut. Es ist nur ein Stempel. Es ist nur ein Stempel. Es ist ziemlich dünn. Ja, das stimmt. Aber du könntest jetzt zum Beispiel da unter deiner Schrift, also er hat das ein bisschen höher gesetzt, könntest du zum Beispiel halt gucken, da ist in dem Set müssten da noch irgendwie, weiß nicht, 3 Sterne oder 3 Herzen oder sowas drin sein. Ja, Herzen und Sterne. Die könntest du zum Beispiel jetzt noch da untersetzen. Das ist eine Idee. Dafür muss ich aber erstmal wieder mein Mundwasser nehmen. Und reinigen. Ja, ich bin ja nun mal ein Mann, also ich habe Glasreiniger, das ist aber, da kann eigentlich alles Reiniger draufstehen, weil ich nehme Glasreiniger auch für Holz. Nein, bist du auch so? Ja, natürlich, das ist ein Allzweckmittel. Verschütte mal irgendwas Hartnäckiges auf den Teppich und nimm Glasreiniger. Geht. Das ist ganz schlimm. Wunderbar. Wenn ich ihn frage, du, pass auf, kannst du das Badezimmer machen? Er nimmt dann seinen Glasreiniger und läuft los. Ich habe sowas schon mal weggeworfen, weil er nur damit losläuft. Wenn ich meinen Couchtisch abwische, dann nehme ich den Glasreiniger. Da kenne ich keine Gnade. Nee. Ja, warum nicht? So, okay, und jetzt mach gerade, bitte. Ja. Langsam, vorsichtig und Gut, das mittlere Herz ist jetzt, da habe ich glaube ich zu doll gedrückt. ist ein bisschen fest. Aber zum Beispiel da siehst du einfach, dass es auch wichtig ist, dass du einen kleineren Acrylblock genommen hättest. Ja, habe ich jetzt auch Du gemerkt. hast den großen Ich habe jetzt den genommen großen, genau. und mit dem kleinen hättest du einen schöneren Abdruck gemacht. Mach das mal. Nimm mal den kleineren, batsch den mal eben einmal um und dann guck mal, ob du das selbst so empfindest, dass es besser ist. Oder ob ich dir einfach nur was erzähle. Ja, das ist schon was anderes. Merkst du es? Ja, sofort. Du hast einen anderen Widerstand, sag ich mal. Ja, hast du auch. Also deswegen würde ich dir immer, also auch euch einfach empfehlen, kleinen Stempel, kleinen Acrylblock, großen Stempel, großen nehmen, Hintergrundstempel, gerne einfach halt auch eine Stempelhilfe, weil du merkst es einfach. Mhm. Ja, das hat man jetzt wirklich gemerkt. Also du hast in dem Sinne denn bei so einem größeren Block, ich habe jetzt einen für alles genommen, hast du denn, sag ich mal, nicht so die Kontrolle bei diesen ganz feinen, kleinen? Nee, hattest du auch nicht. Und auch bei den kleinen ist es, finde ich, ganz wichtig, dass du diese Einkerbung an der Seite hast im Acrylblock. Ja. Weil da rutscht der so schnell weg. Ich muss auch sagen, ich kann auch nicht genug kleine haben. Also auch runde Acrylblöcke finde ich richtig toll. Die liegen denn ja noch wieder anders. Ja, in der die Hand, ne? liegen einfach, also runde finde ich, liegen am besten in der Hand. Aber so eine persönliche Meinung. Muss sich jeder, sag ich mal, da ja auch dann reinfuchsen, wie er das lieber nimmt oder mag. Ja, das stimmt. Es gibt ja auch sehr schmale längliche für große, lange Worte. Ja, oder ich sehe hier zum Beispiel, Das finde ich auch immer sehr hier sind ja auch so längliche, einmal auch natürlich die ganzen Texte, aber hier sind jetzt so Rahmen zum Beispiel ja dabei. Ja. Da ist das dann ja auch schon. Aber dass es du ist noch relativ klein. Also wir haben einen Stempel, also mehrere mit großen Worten. Das ist wirklich, also heißt auch so große Worte. Ja. Die sind wirklich halt über so wirklich so richtig schön lang. Wie viel sind das denn? 10, 12. Okay. Ja, ungefähr, ja. Und da musst du einfach halt dann echt schon aufpassen, wie du halt aufdrückst und wie halt nicht, weil das ist einfach halt in der Länge. Dann drückst du da ein bisschen mehr, ein bisschen weniger. Da ist auch eine Stempelhilfe schon ganz cool. Ich wollte gerade sagen, da würde das dann sicher wieder lohnen, ne? Mit den Federn drin.
Mit den Federn, ja. Cool. Doch. So, ich habe jetzt alles wieder geputzt. Mit meinem Glasreiniger, der keiner ist. So. Ja, aber das ist eigentlich das Prinzip von Stempeln. Du hast mit Stempeln, du hast Texte, Motive, was du alles halt machen kannst. Also es ist so vielseitig, Stempel zu haben. Ich hatte mal eine Phase, da konnte ich nicht wirklich was mit Stempeln anfangen. Da war ich nur auf Stanzen und habe dann auch Stempel verkauft. Ja. Und im Nachhinein dachte ich, Jessica, du warst so doof. Also so doof, wirklich. Aber man lernt. Man lernt eben. Man lernt immer und nicht aus. Wie gesagt, zum Beispiel hier diesen Textstempel mit dem Holzding, das kannst du auch gut als Hintergrundstempel einfach reinnehmen. Ja, stimmt. Einfach nur im Hintergrund irgendwie ein bisschen stempeln, noch was rübersetzen, ne? Stand so ein Blatt zum Beispiel so verteilt. Ja. Kannst du auch machen. Nochmal ganz kurz jetzt zum Stempelkissen. Wenn wir jetzt aufstehen und gehen und kommen nächste Woche wieder, ist es dann kaputt? Ja. Ist es dann eingetrocknet? Ja. Sind die sehr empfindlich? Zum Teil schon, ja. Okay. Also das heißt, immer so, sobald du es nicht mehr benutzt, am besten... Einmal bitte zumachen, ja. So, haben wir gemacht. Das haben wir gemacht. Ich meine, ich hatte ja auch gesehen, ihr habt da ja auch ein sehr cooles Regal mit unzähligen Buntstiften. Ja. Damit kann man dann den Stempel dann wahrscheinlich dann nochmal schön ausmalen. Genau. Unter anderem. Genau, wir haben Aquarellstifte. Ja. Dann gehst du einfach halt, also malst aus und gehst mit Wasser halt da drüber. Und dann gibt es einmal noch Polychrom. Die haben wir halt auch. Da kannst du auch das mit kolorieren. Ja. Da gehst du aber mit einem, soweit ich weiß, mit einem Radierer danach rüber. Ah. Das ist eher auf Ölbasis gemacht, die Stifte, und nicht mit Wasser. Also auf Wasserbasis da, dass du mit Wasser darüber gehst. Ich bin eher der Aquarelltyp. Ich weiß aber, dass auch einige Mädels hier mit Polychrom malen. Ich weiß halt nur, dass du halt ganz viele kleine Kreise immer malen musst, sodass sich quasi halt die Farben ineinander so ein bisschen so vermischen. Ja. Und das machst du beim Aquarellstiften mit Wasser. Dass du da so ein bisschen, dass das dann verläuft quasi. Ist für mich also einfacher. Ich bin nicht so, das dauert mir auch zu lange, bin ich zu ungeduldig. Da haben wir es wieder jeder, wie er es mag. Ne? Also der eine mag so, der andere mag so. Da kannst du super Stempel auch, gerade diese Motive, super mit ausmalen, also beziehungsweise kolorieren. Ja. Schön. Ja, ich habe gestempelt. Du hast gestempelt. Letzte Woche durfte ich stanzen. Stempeln. Jetzt durfte ich stempeln. Und ja, dann glaube ich, sollten wir uns nächste Woche mit den Stempelkissen beschäftigen. Würde mich interessieren. Da kann man ja anscheinend auch noch viel bei lernen und kannst du viel zu erklären. Und dann könnten wir jetzt ja sogar noch eine Stufe weitermachen in der nächsten Folge, dass ich was stempel und dann auch ausmal. Du willst kolorieren? Ich will es mal ausprobieren. Ja, jetzt bin ich drin in dem Thema, jetzt komme ich da auch nicht mehr raus. Also was bringt es sich davor zu sträuben, wenn ich sowieso machen muss? Da hast du recht, was soll ich sagen, du? Ja. Schön. Dann machen wir das. Dann machen wir das. Alles klar. Dann sehen wir uns nächste Woche wieder. Dann bis nächste Woche und euch jetzt einen schönen Sonntag. Tschüss. Ciao. Wir sind nun zwar am Ende dieser Podcast-Folge angekommen, aber schon nächste Woche geht es weiter. Abonniere gerne unseren Kanal, um keine Folge mehr zu verpassen. Vielen Dank fürs Zuhören und bis zum nächsten Mal, wenn es heißt, ausgestanzt und ausgefragt.